Ich bin auf dem Weg nach Hemer. Das ist im Kreis Unna in der Nähe von Iserlohn. Und dort sitzt mittlerweile den 6. Tag eine kleine Katze auf einem Baum. Die Feuerwehr war wohl auch schon mehrfach da, ich glaube 3-mal. Hat auch versucht mit dem Leiterwagen die Kleine da runter zu bekommen. Das hat aber nicht funktioniert. Der Hintergrund, wie die Kleine da hochgekommen ist, ist aber viel haarsträubender. Es war wohl so, dass es bei dieser Familie, wo die Katze lebte, einen Streit gab. Und dann hat eines der Familienmitglieder die Katze genommen und vom Balkon geworfen. In der ersten Etage. Die war natürlich so verstört, dass sie einfach zu einem Baum gelaufen ist und ist da hochgeklettert und hat sich seitdem nicht mehr runtergetraut. Man muss dazu sagen, die kleine Katze ist 9 Monate alt. Ich frage mich natürlich an dieser Stelle, was das für Menschen sind und wieso solche Menschen überhaupt Tiere haben dürfen. Da bleibt mir echt die Sprache weg. Ich kann solche Menschen nicht verstehen. Und ich schäme mich manchmal selber, ein Mensch zu sein, wenn ich sowas höre. So, und dann bitte ich euch jetzt noch, so blöde Kommentare, die ich wirklich immer unter meinen Videos habe, wenn ich Katzen von Bäumen hole, so nach dem Motto, die kommen schon von selber runter, oder wenn die Hunger hat, dann kommt die schon runter, oder stell mal was zu essen dahin, dann kommt die schon. Blödsinn, totaler Blödsinn. Natürlich gibt es Katzen, die eigenständig auch wieder vom Baum runterkommen. Aber es gibt eben auch eine ganze Menge Katzen, die das nicht können. Eine Katze kann den Baum hochklettern, weil die Krallen nach unten gehen und es sehr leicht ist, einfach geradeaus den Baum hochzuklettern. Es ist aber für eine Katze sehr schwierig, wieder runterzukommen, weil sie nicht mit dem Kopf voran runterklettern kann. Sie muss rückwärts runterklettern. Zumindest dann, wenn der Baum nicht lauter Äste hat und der untere Stamm kahl ist. Dann muss sie entweder springen oder sie muss rückwärts runterklettern. Es gibt tatsächlich Katzen, die das können. Gibt es auch ein paar Videos von, findet man im Internet. Aber es gibt eben auch ganz viele Katzen, die das nicht können. Besonders junge Katzen können das oft nicht. Besonders dann nicht, wenn sie, so wie diese Katze, von der wir jetzt reden, noch nie draußen war. Die hat vorher noch nie einen echten Baum gesehen, weil die immer nur in der Wohnung war. Und dann wurde sie vom Balkon geworfen und hat sich auf den nächsten Baum geflüchtet in ihrer Panik. Der muss geholfen werden. Heute ist der 6. Tag. Der 6. Tag. Nach wenigen Tagen ist es so, dass eine Katze in einen lebensbedrohlichen Zustand kommen kann, wenn sie nichts zu fressen hat und zu trinken hat, dass die Leberwerte sich lebensgefährlich verändern. Da muss geholfen werden. Sicherlich kann man drüber reden, wenn eine Katze seit ein paar Stunden auf dem Baum sitzt, ob man dann direkt los muss, um die da runterzuholen. Da kann man auch, wenn die sicher sitzt, auch durchaus mal warten, ob sie nicht auch von selber runterkommt. Aber in diesem Fall stellt sich diese Frage überhaupt nicht. Deswegen fahre ich jetzt nach Hemer und versuche, die Kleine da runterzukriegen. So, jetzt muss ich mir ein bisschen Seil geben. Okay, reicht. Und wieder stramm ziehen. So, da oben auf der dicken Astgabel sitzt sie. Könnt ihr mal eben die Dame fragen, wie die Katze heißt? Tinka. Wie? Tinka. Zinka? Tinka. Tinka. Ah, ist ein Mädchen, ja? Ja. Okay. Tinka. Mauzi. Ja, ich komme dich holen, ne? Also ich bin jetzt schon ungefähr hier auf 13 Meter, würde ich sagen. Und die sitzt noch mal mindestens 5 Meter höher. Ja. Gute Frau. Dann gehen wir doch mal weiter. Tinka. Mäuschen, kleines Mäuschen. Ah, ihr steht da sehr gut. Das ist gut, ja. Ist dran? Sehr gut.
Danke. So, ich hänge jetzt hier ungefähr auf, ich würde sagen geschätzt 17 Meter, plus minus. Die Tinker ist ein paar Meter links von mir auf einen dünnen Ast geklettert. Da werde ich nicht komplett hinterherkommen, da brauche ich auf jeden Fall den Kescher als Verlängerung. Unten drunter, ich weiß nicht, ob man es sehen kann, ist ein Sprungtuch. Und weil Tinker Stubenkatze ist und vorher noch nie draußen war, sind auch nach rechts und links die Fluchtwege mit Leuten abgeschirmt, die da mit dem Kescher stehen. Wir sollten alles daran setzen, dass Tinker nicht runterfällt, aber es kann natürlich auch sein, dass sie springt oder dass sie fällt. Das kann man nicht ausschließen. Ich gebe mein Bestes, aber ich kann natürlich nichts versprechen. So, Tinker ist da. Das sind also locker noch, weiß nicht, 3 Meter. Das heißt, ich muss ein bisschen auf den Ast hier rausgehen. Ja, das heißt, ich baue mir da oben noch eine Sicherung, dann gehe ich ein bisschen auf den Ast hier raus und dann müsste ich mit dem Kescher dran kommen. Das wird heikel, aber die kann eigentlich auch nicht weg, die kann nur noch nach unten springen. Ich kann mir vorstellen, dass sie das auch tut. Aber ich will eigentlich, dass die Katze auf dem Baum bleibt, damit die uns hinterher nicht stiften geht. So, ihr seid soweit, ja? Okay. Ich taste mich langsam vor, aber ab jetzt müsst ihr auf jeden Fall achtsam sein. Stückchen Seil noch, oder warte? Ne, so ist gut. So halten. Jetzt richtig festmachen. So. Mäuschen. Wo willst du hin? Achtung, sie könnte jetzt fallen. Nein! Ah, sie hat sich. Gut, alles gut. Okay, und wenn wir sie so runterkriegen, also zumindest Stück für Stück. Okay, ich muss mal kurz durchschnaufen. Das ist so anstrengend. Sieht von unten nicht so aus, aber es ist es. Auch weil ich fett bin. Moment. So, der Plan ist jetzt folgendes. Die Tinker ist gerade von Ast runtergefallen und ist jetzt ungefähr 2,50 Meter tiefer auf einem. Also ich bin praktisch oberhalb von ihr. Das Problem ist nur, dass ich von hier aus nicht an sie rankomme. Und deswegen schicken die mir jetzt einen Haken hoch. Mit dem Haken kann ich dann mit dem Seil also den Ast mit der Tinker drauf an mich ranziehen, dass ich mit dem Kescher drankomme. Das ist der Plan. Ob es klappt, weiß ich natürlich nicht. Ja, ja. So, mein Materialnachschub. Dann so, jetzt baue ich hier das Schutzsystem, was nur in eine Richtung funktioniert, in die andere Richtung gebremst wird. So, das heißt, ich kann nur, genau, ich mache das auf, ziehe ich das durch, genau. Den Haken muss ich gleich noch anders einbauen. So, jetzt mache ich hier die Bremse rein, das hier durch, Kabine gesichert und jetzt kann ich praktisch nur in die Richtung ziehen und in die hier wird gebremst. Das heißt, ich brauche, wenn ich den Ast hochziehe, immer nur in eine Richtung arbeiten.
Okay, ich werde jetzt versuchen, die Katze ranzuziehen, indem ich erst den Haken da über den Ast werfe und den Ast dann ranziehe. Das ist der Plan. Der Ast ist es nicht. Okay. Ja. Ja. So. Ich habe jetzt so ein Zugsystem eingebaut, dass sich das Seil nur in eine Richtung geht. Das heißt, wenn ich jetzt ranziehe, wird das automatisch gebremst, dass ich die Hände frei habe. So. Muss ich noch mal gucken, dass ich noch ein bisschen mehr runterkomme, auf dem Ast hier liege. So, du kannst mit dem schwarzen Seil so bleiben. Ja, das ist gut. So. Tinkerchen, Achtung, da fällt was. Tinkerchen. Halt dich gut fest. Gut festhalten. Scheiße! Ja. Zumachen. Scheiße! Ja. Zumachen. Hier ist super drin gelandet. Also war am Rand, aber ist super gelandet. Ich hätte sie gerne im Kescher gehabt, aber dafür war die zu agil. Ich hatte gehofft, die bleibt sitzen, aber die hat so einen Sprung gemacht. Also kann ich verstehen, dass die Feuerwehr da mit dem Leiterwagen keine Chance hatte. So, der kleine Tinker ist unten. Hat super geklappt. Zwar nicht mit dem Kescher, aber die hat dann einen Absprung gemacht und ist dann wirklich direkt im Sprungtuch gelandet und konnte dann von den Leuten unten im Sprungtuch eingewickelt werden. Super Teamarbeit. Ich bin so froh, das hat so toll geklappt. Und daran sieht man mal, dass sowas nur im Team geht. Also alleine hätte ich hier keine Chance gehabt. Das geht wirklich nur im Team. Unten der Björn hat mich super gesichert. Ich habe mich also total sicher gefühlt. Ich denke, ich bin jetzt hier so ungefähr auf 17 Meter. Aber der Baum ist im Prinzip ein Klettergerüst. Leider auch für die Tinker. Aber jetzt ist die Kleine erstmal gesichert. Kommt ins Tierheim, wird medizinisch versorgt. Die war jetzt 5 Tage, also heute den 5. Tag hier oben. Und alles weitere sehen wir dann. Jetzt muss ich nur wieder vom Baum kommen. Ja, die kleine Tinker hat sich leider nicht von meinem Kescher retten lassen wollen und ist gesprungen. Aber wir hatten ja unten drunter das Sprungtuch und die ist da richtig schön drin gelandet, sauber. Und das allererste Mal nach so einem Sprung haben es die Leute geschafft, die so in dem Tuch einzuwickeln, dass sie nicht abhauen konnte. Also super gemacht, super Teamarbeit. Alleine hätte ich das nicht hingekriegt. Das wäre fatal gewesen, wenn Tinker abgehauen wäre, weil die noch nie draußen war und mit ihren 9 Monaten im Zweifelsfall entweder auf dem nächsten Baum geklettert wäre oder einfach weggelaufen wäre und wer weiß, wo man die dann gefunden hätte oder ob man die jemals wieder gesehen hätte. Deswegen, also mir ist ganz schlecht geworden in dem Moment, wo die den Sprung gemacht hat. Aber ich kann auch echt verstehen, dass die Feuerwehr die so nicht gekriegt hat, weil die war sehr mobil auf dem Baum und ist wirklich von den kleinsten Ästen noch weggesprungen, um auf den anderen zu kommen. Und ja, hat sich also nicht krampfhaft, wie alle anderen das meistens so machen, an einem Ast festgekrallt, sondern hat eher dazu tendiert zu springen, weil ich einfach so eine Angst hatte. Naja, nach dem, was ihr passiert ist, nachdem die vom Balkon geworfen wurde und wer weiß, was die vorher schon alles erlebt hat, kann man das natürlich verstehen. Tinker ist nicht mehr zurück nach Hause gekommen und das ist auch gut so. Die Person, bei der sie gewohnt hat, hat die Kleine dann umgehend ans Tierheim überschrieben, direkt vor Ort noch. Das ist wohl passiert, während ich noch oben auf dem Baum war. Und ich glaube, da waren wir alle sehr, sehr erleichtert drüber. Und
Jetzt geht ihr erstmal ins Tierheim, wird dort dementsprechend versorgt und dann kann man in aller Ruhe ein schönes neues Zuhause für sie suchen, wo sie geliebt wird und wo sie hoffentlich nie wieder Angst haben muss.